Willkommen zurück zu einer weiteren Folge von Darkness Within 2. Das letzte Mal sind wir hier aufgewacht, scheinen in einem Albtraum zu sein, sind aber noch in diesem Hotelzimmer, haben mit einem Mann geredet, der uns diesen Schlüssel gab. Er hat gesagt, wir sollen besser nicht rausgehen. Wir gehen aber natürlich raus, ne? Das ist ja immer typisch. Dieser Ort, er ist zu kalt. Und was ist das für ein Gefühl? Es ist, als ob jemand mit mir sprechen wollte. Ich kann es direkt in meinem Kopf hören. Aus irgendeinem Grund kommt es mir schrecklich bekannt vor. Aber ich kann mich nicht erinnern, warum das so ist. Ich höre ihn wieder. Nach all diesen Jahren höre ich wieder den Klang der Albträume meiner Kindheit. Alle Gegenstände im Spiel werden auf die gleiche Weise gehandhabt, ja. Naja, so viel heller ist die Taschenlampe echt nicht. Mal davon abgesehen, dass die wahrscheinlich auch... Oh, guck mal, eine Treppe gibt's gar nicht. Hier sollte eine Treppe sein. Aber wo ist sie? Da unten ist nichts als absolute Dunkelheit. Und ich spüre eine unbestimmte, bösartige Energie, die mir bis in die Tiefen meiner Seele fährt. Hier ein komisches Rauschen. Diese Tür ist verriegelt, okay. Ich kriege sie nicht auf, sie klemmt. Oh nein, die kann ich öffnen. Ih, da ist eine Person. Die kann ich auch nicht öffnen. Verdammt! Oh, da ist eine Person am Fenster. Hallo? Sitzt dort jemand? I am hither, tarrying for thee, Howard. Cometh ye to the tomb. Walk ye the old way, the way of thine lineage, also thine father and his father did erst thou. Okay. Das mein Vater haben es getan. Mein Vater. Hallo? Ist da jemand hinter der Tür? Ich bin mir sicher, dass ich Stimmen gehört habe und dass jemand versucht hat, die Tür zu öffnen. Ah, kann gut sein. Oh Gott. Aber ich bin nicht mehr im Albtraum, oder? Oder ist das jetzt ein Traum in einem Traum? Ich muss vorsichtig sein. Also, Lampe weg. Ist hier irgendwas? Yeah, he was in that room, but he was talking to someone. Their conversation was muffled, but I'm sure he was speaking with an old man. We should try to get rid of him later. I've checked him out a bit, and I don't think he knows anything. Tonight, I'll get what they wanted from that tomb. After that, he can do nothing anyway. Was war denn da los? Irgendwoher kennen die meinen Namen. Wie kann das sein? Ich habe nichts getan, das meine Identität preisgeben würde. Von jetzt an muss ich besonders vorsichtig sein. Ja, aber... Haben sie seinen Namen genannt? Darauf habe ich jetzt gar nicht so geachtet. Ich gehe wieder in mein Zimmer. Ist es so dunkel? Jetzt seriously, das ist dir jetzt so dunkel, um diese Tür zu öffnen. Die Kommode kann ich nicht verschieben. Komisch, komisch, komisch. Ach, was mir noch einfiel. Vielleicht, ich habe ja schon ein paar Sachen unterstrichen gehabt, aber eine Sache fiel mir noch ein, die könnte vielleicht wichtig sein. Und zwar die Tatsache, dass Dampfkraft benutzt worden ist. Weil sonst...
Gut, Särge aus Obsidian kann ich noch ausprobieren. Es ist unglaublich, dass eine so alte Stadt schon Dampfkraft nutzen konnte. So, Obsidian. Nein, das interessiert ihn nicht. Vielleicht irgendwie Tore aus Basalt, seltsame Metallgeräte. Okay, nee, sonst ist mir jetzt nichts mehr eingefallen. Aufgefallen. Oh Mann, ich gehe wieder schlafen. Ich bin gerade nicht besonders müde. Wieso nicht? Okay. Du willst ihn jetzt aber nicht hinterher. Ist das nicht mein Zimmer? Vor allem, die haben gehört, wie ich mit einem alten Mann geredet habe. Das ist nicht mein Zimmer? Ach, das ist so ein komisches Ding. Ich dachte eben, ist da jetzt komische Zeichen an der Decke oder was? Soll ich da jetzt einfach hinterher? Ist doch eigentlich voll dämlich. Der eine hatte doch ein ziemlich großes Messer, oder? Ich sollte ihm besser nicht folgen. Mir ist aufgefallen, dass einer von ihnen ein Messer hat. Und sie haben gerade darüber gesprochen, mich loszuwerden. Ich sollte mit meinen Nachforschungen bis morgen warten. Ich habe gestern Nacht kaum ein Auge zugekriegt. Wer waren die Leute, die in Erdgeschoss im Flur gesehen habe? Wie kann es sein, dass sie mich kennen? Ich habe niemandem meinen Namen gesagt. Die Sache wird gefährlicher, als ich erwartet hatte. Ich muss besonders vorsichtig sein. So, jetzt ist der nächste Tag, denke ich mal. Ja, in den Schubladen dürfte ja eigentlich nichts Neues drin sein. Habe ich mir ja alles angeguckt gehabt. Aber es ist so schön, dass es jetzt mal hell ist. Komisch auch, dass der Spiegel kaputt ist. Das ist sehr seltsam. Aber wenigstens brauche ich so keine Angst haben, dass ich da mal irgendwas im Spiegel sehe, was ich nicht sehen möchte. Ich bin ganz todesmutig, ich renne den Flur lang. Ach verdammt, das geht nicht. Ach, Mann, oh. Ah, nee, warte mal. Ha, ich habe die verkehrte Taste gedrückt. Ja, passiert. Hallo. Hallo. Kann ich mit euch reden? Habe ich irgendwas umgeworfen? Nee, ne? Nee, das sind random Geräusche, okay. Oh, der sieht aber ganz traurig aus. Der sieht aus, als könnte er jemanden zum Reden gebrauchen. Komm. Ich bin zwar fremd hier in der Stadt, aber du läufst bestimmt auch gerne auf Tischen herum. Ich kann eigentlich nur mit dem Gastwirt reden, ne? Wenn der dort steht. Is it always this crowded? Yes, I know. But it used to be crowded, especially in spring and summer. Nowadays, few people gather here to have a drink or chat with each other. I see. I've never seen you around here, sir. Are you traveling? Yeah, you could say that. Oh, das ist aber ein bisschen was. What can you tell me about this town? There really isn't much to talk about. Ark Hammond is quite an old town. Residents still live like their ancestors did hundreds of years ago. Of course, it changed a bit after the War of Northbridge. The population grew and some apartments were built around the town centre. But in the old part of town, there are some houses so old, even my great-grandfather didn't know when they were built. Unfortunately, a few months ago, it was announced that there is an epidemic in those parts. The police don't allow anyone to enter, so I'm afraid you won't be able to see it for yourself. What kind of epidemic is it? We don't know exactly. They won't tell anyone. But the whole thing smells fishy to me. I don't think there really even is an epidemic down there. What can you tell me about the townspeople? I can tell you that we are very traditional. We really enjoy living like our ancestors did,
and even still celebrate some ancient festivals. I remember my grandfather telling me stories about witches and how some places in the oldest part of town should be avoided. Many people here still believe those kinds of stories, especially because of rumors spread during the war about certain places used as war shelters. But I must warn you, some folks are a bit extreme. They are very unenlightened and don't like speaking with strangers, so you should be careful around here. What can you tell me about Worm's Feast? It's the old bookshop run by Henry Lawrence. You can find a few antique things besides the books in there too. Henry really doesn't like strangers, though. In fact, he doesn't really even like to talk to us. He lives with his wife. On rare occasions, he'll come here alone to get a drink, and then go home quietly. I heard that he fought at the War of Northbridge, and that's the one thing he becomes very talkative about. By the way, sir, what are you looking for at Worm's Feast? Okay, ich bin auf der Suche nach einem Buch und man hat mir gesagt, ich könnte es nur dort finden. Ich bin freier Reporter und sammle Informationen über den Krieg von Northbridge. Ich bin Schriftsteller und sammle Informationen. Ah, freier Reporter oder Schriftsteller? Freier Reporter oder Schriftsteller? Wir machen einen Schriftsteller, oder? Oder ein freier Reporter? Nein, I Schriftsteller. shouldn't reveal my identity like that letter said. I'm a writer, gathering information about the War of Northbridge. Really? Some other folks came here and asked about that war a few years ago. I didn't expect anyone else to ask about it ever again. If you need help, I can probably be of service. I grew up hearing all kinds of stories about the war. Thank you. I'll keep that in mind. Lying always has its drawbacks. Lügen haben Nachteile, dass du den Typen jetzt am Hals hast, oder was? It seems this isn't a very popular spot for visitors. I was the only one who got off the train. Yeah, Arkhammond is an old town that doesn't have anything particularly interesting for sightseers. Who is staying in the room next to mine? No one is staying there at the moment. Nobody ever wants to stay there after the last guest killed himself. Okay. Dann war das vielleicht einfach nur der Geist von dem? Who was he? An old man. One of the townspeople I don't know. But I heard he was a poet. I don't understand why he'd want to kill himself. Why do you ask? I thought I heard some noises coming from that room. It must be your imagination. I guess so. Why did he kill himself? Nobody knows. First he locked himself inside the room, then jumped out of the window. Oh, ja, okay, ja, gut. Das werden wir wohl nicht machen. Thanks. I must go now. Vielleicht ist er ja auch dem Wahnsinn verfallen oder sowas in der Art. Was ich aber interessant finde, wo ich auch ein bisschen schmunzeln musste. Ich habe doch zum letzten Teil noch gemeint gehabt, dass ich lieber mit Leuten reden würde, als zu viel zu lesen und so weiter. Dass ich gewöhnt bin im Point-and-Clicks, dass ich mit Leuten rede und dadurch viele Informationen bekomme. Und das haben sie hier umgesetzt. Yay! Ah, herrlich. So. So, dann denke ich mir mal, gehen wir in des Dings. War das hier? War das da? Nee, das war ein Weg. Das war ein Weg. Warte mal, warte mal. Das war doch hier, ne? Ja, hier müsste das gewesen sein. Ach so, okay, das war ein Schatten. Ich dachte so, hör, das Schild war jetzt eben nicht da und jetzt ist es auf einmal da. Ach,
Für einen Moment dachte ich schon, hier wäre nichts los. Ein sehr altes Telefon. Oh ja, allerdings. Ich glaube, es ist nutzlos, nur schön anzusehen. Einfach öffnen, ja, klar, während der Typ hier ist. Warum auch nicht? Eine Kamera. Hallo? Hello? Hello? How can I help you? I am looking for a book called Recollections of the Past. Yes, I have that book, but I got it for someone who ordered it a few weeks ago, so I'm afraid it has a buyer already. Great, it's still here. I have to get it. Don't you think a few weeks is a bit long to not pick up an order? They may not come for it after all this time. Sorry, young man, I can't give an order to another person. It's store policy. I understand. I am looking for books about the War of the North Bridge. You're interested in the war? Ja, ich bin Schriftsteller. Wenn, dann sagen wir überall die gleiche Lüge, okay? Yes, I'm a writer. I'm planning to write a book about the war and gathering as much information as I can. Excellent. If I were younger, I would do the same. Writing about that war was my dream. I can imagine. Since I hear that you fought in the war yourself, I'd very much like to hear about your personal experiences. It will be a great help to my book. It would be a pleasure, young man. Come and see me when you're ready. Thank you. I really appreciate that. Also, I heard some rumors that were spread during the war about certain places used as shelters. Do you know anything about those? Oh, yes. They could be quite horrible. I never saw one personally, but other soldiers found some really terrible things inside. Many were so bad, they were immediately burned down. We were never told about them in detail, but we all heard the rumors. Rumors about burial grounds inside abnormally large cellars of ancient houses. Stolen tombstones with strange writings on them. Viciously butchered animal carcasses. And about the screaming thing that caused 2 soldiers to go crazy. Oh my, I never heard about all those. They were covered up. As I said, most of them were burned down without anyone knowing about them. And people of this town don't like to speak about the past with strangers. I see. By the way, may I ask your name, young man? Howard. And mine is Henry. Pleased to meet you. In fact, I may be a bit biased, but I already like you, Howard. You seem like a nice guy. So, about that book you asked for earlier. You're right. I don't think the person who ordered it will come for it now. You can buy it instead. It was written here, you know, right at the time of the war, so it may come in handy for you. That would be great. It's in the cellar. Could you go and get it yourself? You should find it on one of the shelves. I have problems with my legs. A constant reminder of that same war, which got much worse recently. Normally my wife helps me out, but she isn't feeling too well right now. No problem, Henry. I would be happy to get it. Okay. Nur weil wir ein bisschen über den Krieg geredet haben und so weiter und so fort, findet er uns sympathisch. Das ist schon ein bisschen seltsam. Wer weiß, was wir jetzt hier vorfinden. Bestimmt die tote Frau oder so. Warte mal. Brauch mal hier. Lampe. Lampe, Licht. Ich muss mir auch mal angewöhnen, wieder... Das war ich aber nicht, ne? Das hat sich von selber bewegt. Ein grüner Drache. Er ist wunderschön gefertigt.
ist das? Bücher sind ziemlich hinüber. Ich kann nicht mal ihre Titel entziffern. Okay. Bisschen umsehen, umgucken. Ach, das ist so schlimm, diese komischen Random-Geräusche. Kassetten. Autos. Lautsprecher. Sie funktionieren wahrscheinlich noch. Ja, wäre gut möglich. Ja, Gitarren. Was ist das da? Hier ist eine Falltür. Ja, oh Gott. Oh, ich habe ein Easter Egg gefunden. Ha, Cthulhu. Eine Metallstatue, die ein Mischwesen aus Krak und Mensch darstellt. Ja, Cthulhu. Cthulhu. Könnte dies tatsächlich das berühmte Necronomicon sein? Abdul Azaret verfasst wurde? Okay. Oh, haben wir jetzt einfach mitgenommen, ne? So, ich muss doch irgendwie weiter noch da drauf kommen. Achso, ich bin noch im Kriechen. Och Gott. Ich dachte gerade, hä? Das war doch eben noch nicht so gering. Wo ist dieses blöde Buch? Oh, ich habe ein Easter Egg gefunden. Ha. Warte. Ja, warte. So. Ich wollte das gerade mit der Maus ziehen, deswegen. Jetzt. Hä? Wow. Ah, wo ist denn dieses blöde Buch hin? Ich will nur dieses blöde Buch. Naja, blöd ist es wahrscheinlich nicht. Oh mein Gott, ich hänge hier fest. Ah! Ich möchte keine Kiste auf dem Kopf haben, danke. Kann ich es auch ein bisschen gerade ziehen? Ja, ja, jetzt ist es wieder gerade. Jetzt spring doch drauf. Geht doch. Aber hier ist es auch nicht drauf. Ich bin blind. Wow. Du solltest du jetzt aber nicht so in der Gegend herum dingsen. Hier ist es auch nicht drauf. Hä, ich weiß nicht, wo das ist. Eine Spieluhr. Ein Spielzeugauto. Ach, da. Das muss das Buch sein, nach dem ich suche. Okay, interessant. Jetzt bitte wieder hoch. Danke. Kann ich die Klappe auch wieder zumachen? Nein, natürlich nicht. Hallo. Guck mal, ob ich nochmal mit ihm reden kann. Okay, ich kann wirklich noch gut was mit ihm reden. Nee, das machen wir in der nächsten Folge. Bis dann, tschüss, eure Teil.